try to stay on the moment of the emergence of the sound, not running ahead or going behind it, trying to find patterns or themes, but just staying with sound as it emerges.
Continue looking more into the practice. Fahren damit fort, mir die Praxis anzuschauen. In the tradition, as Lama Tsongpa describes, meditation is living the view. In der Tradition, so wie sie Lama Tsongpa beschreibt, heißt Meditation, die Sichtweise zu leben. So this is why we spend quite a lot of time looking at the view, not as a theory, not as a philosophy, but as a way of existence. Und das ist der Grund, warum wir eine ganze Menge Zeit darauf verwenden, die Sichtweise anzuschauen. Und zwar nicht als eine Art von Theorie oder Philosophie, sondern als eine Form der Existenz. And we focus again on finding ourselves in the not really experience, finding ourselves being our own mind. Und wir fokussieren uns immer wieder darauf, uns als unseren eigenen Geist zu finden. It's quite difficult to talk about this because our language is formulated around the dualistic subject and object frame. Es ist schwierig, darüber zu sprechen, denn unsere Sprache ist sozusagen um diese Bezugsrahmen von Subjekt und Objekt formuliert. But it's more about settling into this state. Es handelt mehr darum, sich in diesem Zustand niederzulassen. And normally we learn as children that we have to look if we want to see. Normalerweise lernen wir als Kinder, dass wir schauen müssen, wenn wir sehen wollen. That the intentionality of looking helps us to see what is there. Dass die Absicht, die Intentionalität des Schauens uns hilft, zu sehen, was da ist. In Dzogchen it's more that we see and then within seeing we can look. Im Dzogchen ist es eher so, dass wir sehen und innerhalb dieses Sehens können wir dann auch schauen. That is to say, when we are here in the room and we see the room, the whole room is here. Dann in Worten, wenn wir hier im Zimmer sind und wir sehen das Zimmer, dann ist das ganze Zimmer schon präsent. Then we can look at particular things inside the room. Dann können wir bestimmte Dinge im Zimmer anschauen. But this is a movement inside the field that is already revealed. Aber das ist eine Bewegung, die sich innerhalb des Feldes abspielt, das bereits enthüllt worden ist, offenbart worden ist. So
seeing means allowing what is there to arrive at you. Sehen bedeutet zu erlauben, dass das, was da ist, bei uns ankommt. Looking gives us a sense that we are going out to the world. Das Schauen uns ein Empfinden gibt, als würden wir zu der Welt hinausgehen. So what this is suggesting is that receptivity has to precede action. Und was es hier sozusagen suggeriert, ist, dass Empfänglichkeit dem Handeln vorangehen muss. Because the mobilization towards action generally reduces our capacity to receive. Denn die Mobilisierung gegenüber Handeln reduziert im Allgemeinen unsere Fähigkeit zu empfangen. Receiving means letting it be as it is. Empfangen heißt hier, es so zu sein zu lassen, wie es ist. And this is the main instruction for the meditation. We sit and experience arises. Das ist auch die Hauptinstruktion für die Meditation. Wir sitzen und Erfahrung entsteht. Sometimes what's arising seems to be primarily the body. There's a lot of sensation. Manchmal ist das, was entsteht, primär der Körper. Wir haben eine ganze Menge Empfindungen. Sometimes it seems to be mainly thoughts. Manchmal scheinen es mir hauptsächlich Gedanken zu sein. Sometimes emotions. Manchmal Emotionen. Sometimes you're more aware of what the senses are revealing. Manchmal ist man sich mehr dessen gewahr, was die Sinne zeigen. These are all forms of experience. Das alles sind Formen von Erfahrung. And the whole point of receptivity is allow them to be as they are and to see that fundamentally they have the same nature. Und der ganze Punkt an der Empfänglichkeit ist, ihnen zu gestatten, so zu sein, wie sie sind und zu erkennen, dass sie alle von fundamental gleicher Natur sind. But if you start with looking carries with it categorization. Wenn wir aber mit dem Schauen beginnen, dann trägt das Schauen das Kategorisieren mit sich. And then we see what we're looking for. Und dann sehen wir das, wonach wir schauen. And what we're looking for is something we can take hold of. We can get a sense of. Wonach wir schauen, ist etwas, was wir auch ergreifen können, woraus wir einen Sinn machen können. But of course, as we looked yesterday, what we take hold of is the handle we have already put on what is there. Aber wie wir schon ein bisschen besprochen haben, das, was wir ergreifen können, ist der Griff, ist die Hantel sozusagen, die wir bereits dahin getan haben, installiert haben. So, in this practice of meditation, we are moving in a manner of simplicity. Das heißt, in dieser Meditationspraxis bewegen wir uns in der Art und Weise der Einfachheit. Things arise, Dinge stehen, they're already there, sie sind schon da and then they go. und dann gehen sie wieder. The one thing they don't need is our commentary, Die einzige Sache, die sie gar nicht brauchen, ist unser Kommentar, our interpretation, oder our unsere judgment. Interpretation, unser Urteil. Because this mental activity becomes a kind of glue that binds these moments into patterns. Denn diese mentale Aktivität wird zu einer Art Kleber, die diese einzelnen Dinge zu Mustern zusammenschmilzt. Of course, in order to operate in the world with other people, we need to have pattern formation. Natürlich, um in der Welt zu operieren und mit anderen Leuten zu sein, brauchen wir gewisse Bildung von Mustern. When we get a bit lost in the practice, we find that we're in the world of pattern creation. Wenn wir ein bisschen in der Praxis verloren gehen, dann finden wir, dass wir in einer Welt von Musterbildung sind. Making patterns is an aspect of the creativity of the mind. Aber Muster zu bilden ist ein Aspekt der Kreativität des Geistes. So it's not that patterns are bad, it's that the premature development of a pattern gets in the way of open receptivity. Es ist nicht, dass Muster an sich schlecht sind, sondern dass eine vorzeitige Entwicklung eines Musters sozusagen unsere eigene Empfänglichkeit sich in den Weg stellt. For example, an example I've offered before, I think here in group therapy. Zum Beispiel, und das ist ein Beispiel, das ich schon oft hier auch angeboten habe, in der Gruppentherapie.
As the therapist, I can often see that some of the members of the group are very anxious. Kann ich als Therapeut oft sehen, dass einige der Mitglieder der Gruppe sehr furchtsam sind. Their posture and the look on their face indicates that they're thinking. Und ihre Haltung und ihr Gesichtsausdruck zeigen an, dass sie am Nachdenken sind. They're thinking about what they should say. Und sie denken darüber nach, was sie sagen sollten. Something happens in the group and they want to say something. Irgendetwas geschieht in der Gruppe und sie wollen etwas sagen. But they're trying to formulate it in a way that will be good and that will be acceptable to other people. Und sie versuchen es in einer Art und Weise zu formulieren, die gut sein wird und die für andere Teilnehmer akzeptabel sein wird. And because of that, they are internal. Und deswegen sind sie sozusagen But the nach group, ihnen gewendet. but the group is a field of interaction. Aber die Gruppe selbst ist ein Feld von Wechselwirkungen. And by the time this pattern has matured enough inside of them for them to bring it out into the group is no longer in touch with that particular issue. Bis sie dann sozusagen das Muster in sich zur Reife gebracht haben, um es artikulieren zu können, hat sich die Gruppe weiterentwickelt und ist überhaupt nicht mehr wirklich in Berührung, in Kontakt mit diesem Thema. And gradually, if the group goes well, they start to live with the breath of the group. Wenn eine Gruppe sich aber gut entwickelt, dann beginnt sie sozusagen mit einer Art Gruppenatemrhythmus zu leben. They're on the beat of the group. Dann ist die ganze Gruppe sozusagen auf ihrem eigenen Schlag. And so the arising of the wish to speak and the trusting that what they say will be okay allows them to be part of the group. Und das Aufkommen des Bedürfnisses zu sprechen und das Vertrauen, dass das, was sie sagen werden, schon in Ordnung sein wird, macht sie zu einem Teil der Gruppe. So this is what we face in the meditation. If we're wanting to be free and compassionately articulated as part of the world, Das ist auch ein Aspekt der Meditation, wenn wir frei sein wollen und wenn wir sozusagen einen mitfühlenden Ausdruck in die Welt hinaus haben wollen. we want our way of arising to be connected with the current, the immediate moment of the world. Dann wollen wir natürlich, dass unsere Art und Weise des sich Manifestierens in der Welt in Kontakt mit dem unmittelbaren Augenblick der Welt ist. So when we sit in the practice and we get caught up in particular interpretations, Wenn wir also in der Praxis sitzen und gefangen werden durch bestimmte Interpretationen, one of the aspects of this is that we're practicing pattern creation. ist ein Aspekt davon dass wir dann Musterbildung praktizieren. We're rehearsing our opinions and our judgments and attitudes. Es ist so, als ob wir sozusagen unsere Meinungen, Urteile und Haltungen durchproben würden. And then we become a bit over-prepared. Und dann sind wir ein bisschen übervorbereitet. We're consolidating our positions. Wir konsolidieren, wir verfestigen unsere Positionen. But if we're going to be with others, we don't need solidification. Wenn wir aber mit anderen sein wollen, dann brauchen wir diese Verfestigung nicht. So the clarity of knowing our own mind in the sense of having a clear articulation of our opinions is not helpful. Also die Klarheit unseres Geistes in dem Sinne, dass wir sozusagen eine klare Meinung zum Ausdruck bringen können, ist nicht unbedingt hilfreich. Because if we want our connectivity to be successful, it's not primarily just the semantic content. Denn wenn wir möchten, dass unsere Verbindung zu anderen erfolgreich ist, dann ist es nicht eine Frage des semantischen Inhalts allein. It's the mood that our being with the other engenders. Sondern es ist eher die Stimmung, die unser Zusammensein mit anderen aufbringt. The rhythm of our speech that indicates, even in the moment when we are expressing something, that we are also receptive. Das ist der Rhythmus unserer eigenen Sprache, der anzeigt, dass selbst in dem Augenblick, wo wir etwas zum Ausdruck bringen, wir gleichzeitig auch empfänglich sind. That our speaking is an invitation to the other to respond. Dass unsere Ansprache sozusagen eine Einladung für die anderen ist, auch zu antworten. And that allows the flow of interaction to
continue. Und das erlaubt dem Fluss der Wechselwirkungen, sich fortzusetzen. Articulation is the mode of arising of the primordial ground. Das Artikulieren ist sozusagen ein Modus des Erstehens des ursprünglichen Grundes. With ignoring of that, we have isolation, separation, individualization. Und wenn wir das ignorieren, dann haben wir Trennung, Isolation, Individualisation. And then we have this task of working it out. Und dann haben wir natürlich die Aufgabe, es gewissermaßen auszuarbeiten. So, part of the practice is releasing the neurotic obsession with creating the constructed clarity of coherent narrative sequences. Und ein Aspekt der Praxis ist sozusagen diese neurotische Besessenheit mit der Produktion einer konstruierten Klarheit loszulassen, die sich lediglich damit befasst, sozusagen unser Narrativ weiterzutreiben. Generally speaking, we join the beads of an account of our experiences or our view along a thread. Allgemein gesprochen verbinden wir die Perlen unserer Erfahrungen entlang oder unsere Sichtweise entlang eines Fadens. If we're speaking personally to a friend, the thread that we join these beads with is the thread of ourselves. Und wenn wir zu einem Freund sprechen, dann ist der Faden, den wir verwenden, um diese einzelnen Dinge miteinander zu verbinden, der Faden unserer selbst. If we're at work, then the thread is more likely to be the topic of the activity that we're engaged in. Und wenn wir in der Arbeit sind, dann ist der Faden sehr viel wahrscheinlicher eher einfach das Thema unserer Aktivität, in die wir uns gerade engagieren. But through the practice of meditation, we are rethreading these beads. Aber durch die Praxis unserer Meditation fädeln wir sozusagen diese Perlen neu auf. So that our thread now becomes openness or emptiness inseparable from clarity. So dass der Faden jetzt die Offenheit oder Leerheit, die untrennbar von Klarheit ist, wird. So that our narrative is in the task not just of connectivity, but connectivity in space. So dass unsere Aufgabe sozusagen nicht einfach nur in der Konnektivität liegt, sondern in der Konnektivität, in der Verbindungsfähigkeit im Raum. Spacious connectivity opens up other possibilities. Und diese raumhafte Konnektivität, Verbindungsfähigkeit, Verbindungswilligkeit öffnet andere Möglichkeiten. There's not just one way to do it. Und es gibt nicht nur eine Art, es zu tun. We think of the history of art, so many ways to make paintings. Wenn wir an die Geschichte der Kunst zum Beispiel denken, es gibt so viele Arten, ein Gemälde herzustellen. And when you get a revolutionary development in painting, it always raises the question, well, is this art? Und wenn wir eine revolutionäre Entwicklung in der Kunst haben, dann entwickelt sich immer auch zugleich die Frage, ist das noch Kunst? And at first there's an anxiety, oh my God, this is terrible. Und am Anfang ist da so eine Furcht auf, mein Gott, das ist ja furchtbar. And then you get used to it. Und dann gewöhnt man sich dran. And then this is art. Und dann ist es Kunst. In that way, art, one of the functions of art is to keep opening people's minds to new possibilities. Und in dieser Weise ist eine der Funktionen der Kunst, den Geist der Leute zu öffnen und sie offen für neue Möglichkeiten zu machen. That no form of art is final. Und dass eben auch keine Form der Kunst letztendlich endgültig ist. They are gestures. Sie sind lediglich Gesten. You could read them as gestures towards truth. Man könnte sie natürlich als Gesten in Richtung auf Wahrheit interpretieren. But actually, maybe they're more gestures as gestures. Aber wahrscheinlicher sind sie einfach nur Gesten als Gesten. It is what it is. Es ist, was es ist. And that allows someone else to say, oh, and this is what it is, and this is what it is.
Und anderen erlaubt es dann auch zu sagen, das ist, was es ist und das ist auch, was es ist. So that rather than having a top-down organizing matrix, So dass wir statt eine Matrix zu haben, die von oben nach unten durchorganisiert, with clear limits of what is inside art and what is outside art, mit ganz klar gezogenen Grenzen, was sich innerhalb der Kunst befindet und was außerhalb der Kunst ist, the empty canvas haben wir eine leere Leinwand and the open trust of the artist allows some formation to arise. und das offene Vertrauen des Künstlers bringen irgendeine Formation in das Erstehen. Of course, this manifestation will be informed by all the experiences the artist has had. Natürlich, diese Manifestation wird immer informiert sein durch all die Erfahrungen, die ein Künstler gehabt hat. But it begins with the empty canvas. Aber sie beginnt dennoch mit einer leeren Leinwand. Our speaking begins with silence, Und unsere Ansprache beginnt auch mit Stille. and the space is fresh. Der Raum ist neu, frisch. If we're too caught up in our pre-formulation, Wenn wir aber zu sehr schon befangen sind in unsere vorgefertigten Formulierungen, we don't experience the space. dann erfahren wir diesen Raum nicht. If you're in a relationship where there's conflict, Wenn wir in einer Beziehung sind, in der es gerade Konflikte gibt, it's very difficult to feel the freshness. ist es sehr schwierig, die Frische zu fühlen. There's not only the current conflict, but there's the sadness of the loss of the ease which was once there. Da ist nicht nur sozusagen, dass der Konflikt, der gerade stattfindet, da, sondern auch die Traurigkeit über den Verlust der Einfachheit oder des Wohlgefühls, das zuvor war. And in these situations, we're often ready to say something more because there's no end to the argument. Und in solchen Situationen sind wir sozusagen immer schon in den Startlöchern noch mehr zu sagen, weil in solchen Situationen es kein Ende des Streits gibt. We're trying to sort it out by telling the other person what it really all means. Wir versuchen das zu lösen, indem wir der anderen Person sagen, was das alles wirklich bedeutet. And this pattern formation closes down the space of new beginnings. Und diese Formierung von Mustern verschließt den Raum neuer Anfänge. So when we go into the meditation practice, what we encounter is the early stages of pattern formation. Wenn wir aber in die Meditationspraxis gehen, dann begegnen wir den Frühstadien der Musterbildung. The sort of subconscious or pre-manifestation patterning, which will, if it comes into interaction with others, be a foreclosure of possibility. Die unbewussten oder prämanifesten Formierung von Mustern, die, wenn sie dann tatsächlich zum Ausdruck in der Wechselwirkung mit anderen kämen, dann einen Grund für einen Verschluss, für eine Abschließung bilden würden. By releasing our identification with these patterns, Indem wir unsere Identifizierung mit diesen Mustern loslassen, we won't become stupid. werden wir nicht dumm werden. In fact, we become more fresh and more able to allow our being to arise from its spacious ground into the freshness of the moment. In Wirklichkeit werden wir frischer und fähiger, sozusagen unser Sein aus seinem Grund aufzusteigen in die Frische des Augenblicks. The ground of nothing is the basis or the source or the mother of everything. Der Grund des Nichts ist die Basis oder auch die Quelle von allem. But the ground of something, the somethingness of my egoic obsession, is the ground or source or mother of this small, limited, repetitive formulation. Aber der Grund von etwas, also der Grund unserer egoistischen Besessenheit, ist die Mutter all diese kleinen, beschränkten Musterbildungen. Okay, so we go into the practice and we'll do it slightly differently today. We begin with the 3R practice, which I'll explain.
And then we start looking at the famous 5 questions. Where does the mind come from? Where does the mind stay? Where does it go? What color and shape does it have? And does it have any size, any dimension? Heute werden wir auch wieder praktizieren, aber ein bisschen anders als zuvor. Wir werden mit der 3a-Praxis beginnen, das wird James gleich noch erklären. Und dann werden wir in die 5 berühmten Fragen gehen. Sagen, woher kommt unser Geist? Wofür weiter? Wo geht er hin? Hat er irgendeine Form oder Farbe? Und kann man ihm irgendeine Größe zuweisen? Ist er groß, klein und so weiter? And we want to take up these questions in a very gentle way. Und diese Fragen wollen wir in einer sehr sanften Weise aufgreifen. In the manner of seeing without strongly looking. In der Art und Weise des Sehens, ohne dass man stark schaut. We're just sitting in the practice. We're here. The mind is here. Where is it? Wir sitzen also in der Praxis, wir sind hier und der Geist ist natürlich hier. Wo ist er denn? As if, I don't know, you were in a perfume shop and they open the bottle, they put in this little piece of paper and you, what is that? So, als ob man vielleicht als Beispiel in einem Parfümladen wäre und dann wurde da eine Flasche aufgemacht, ein kleines Stückchen Papier getränkt und dann versuchen wir herauszufinden, was ist das für ein Geruch. You're allowing the perfume to come to you. And as it shows itself, something comes to mind. Wir erlauben sozusagen dem Duft zu uns zu kommen und wenn es sich zeigt, dann kommt irgendwas im Geist auf. It's the being with the perfume that allows the perfume to show itself. And when it shows itself, that's what it is. So Es ist das Zusammensein mit dem Duft, das dem Duft erlaubt, sich selbst zu zeigen. Und wenn es sich gezeigt hat, dann ist es das, was es ist. we're applying the same to the mind. Mind is showing itself. Und wir wenden das Gleiche auf den Geist an. Der Geist zeigt sich selbst. Now, as we looked before, it shows itself as thoughts, feelings, sensations, and so on. Wie wir schon zuvor angeschaut haben, er zeigt sich als Gedanken, Gefühle, Empfindungen und so weiter. But these are arising and passing. Und diese sind entstehen und vergehend. So we are the space of the arising of our experience. Und wir sind der Raum des Erstehens unserer eigenen Erfahrung. When we feel ourselves as the observer or the one who's caught up in it, Wenn wir uns als den Beobachter empfinden oder als jenen, der darin gefangen ist, then we are identifying as a pattern formation. dann identifizieren wir uns als eine Art Musterbildung. But we are wanting to relax into the state of the mirror, Wir aber wollen uns in den Zustand des Spiegels entspannen. a clarity which reveals what is there. Eine Klarheit, die zeigt, was da ist. The looker is a movement of energy. Der schaut, ist lediglich eine Bewegung der Energie. I am looking at the wall. Ich schaue die Wand an. The more precise the looking, the more it's also a reflexive activity which confirms the looker as much as the looked at. Je präziser wir schauen, desto mehr wird es seine reflexiven Aktivität, die sozusagen nicht nur dasjenige, was angeschaut ist, sondern auch den Schauer, den Schauenden auch als solchen bestätigt. But the seeing is just relaxed and we see. Aber das Sehen ist einfach entspannt und wir sehen. It doesn't require energetic effort. Es erfordert keine energetische Anstrengung. It involves letting the energy move through the space of clarity. Es involviert zu gestatten, dass die Energie sich durch den Raum der Klarheit bewegt, while remaining relaxed and open as clarity itself. während wir entspannt und offen als Klarheit selbst verweilen. So, to ease our way into this state of openness, we do the traditional Dzogchen Guru Yoga.
Um unseren Weg in diese Offenheit zu erleichtern, machen wir das traditionelle Dzogchen Guru Yoga. First we imagine the letter R in front of us, about an arm or an arm and a half distance. Als erstes stellen wir uns den Buchstaben A vor uns, etwa anderthalb Armlängen vor uns. A white letter R could be the Tibetan letter or a capital A. Ein weißer Buchstabe A, das könnte das tibetische Zeichen für A sein oder das normale europäische große A. A is the symbol or the first expression of emptiness. Und A steht hier als Symbol oder als den ersten Ausdruck von Leerheit. It's the basis for all the variations of sound which come out of our voice and create the world through language. Das ist die Basis für alle Erschaffungen von Klang, die durch unsere Stimme entstehen und die Basis für die Erschaffung der Welt durch Sprache darstellen. And it's surrounded by 5-colored light. There's white, red, blue, yellow and green, which represents the 5 wisdoms, the 5 elements, the 5 poisons, all the various forms of manifestation which we consider good or bad. Und umgeben ist dieses A von den 5 Farben, von Weiß, Rot, Gelb, Grün und Blau. Yellow and green and yellow. So white, red, blue, yellow and green. White, red, blue, yellow, green. Weiß, Rot, Blau, Gelb und Grün. From inside to outside, or doesn't matter? It doesn't matter too much. Egal, also muss nicht in einer bestimmten Reihenfolge. Ich dachte, es wäre die Reihenfolge wichtig, deswegen habe ich versucht zu rekonstruieren. Because a kind of shimmering light, it's moving. Also die Reihenfolge spielt keine Rolle. Diese 5 Farben repräsentieren einfach die 5 Formen der Weisheit, die 5 Elemente auch, die 5 Geistesgifte und überhaupt alles, was es an positiven oder negativen Formationen gibt. Und nochmal nachgefragt, die Reihenfolge ist sowieso irrelevant, weil diese Farben durcheinander schimmern und sich durchdringen. And then we make the sound of A slowly 3 times. Und dann machen wir diesen Klang von A langsam 3 Mal. The sound flows out of us, releasing tensions and preoccupation. Und dieser Klang fließt aus uns heraus und entspannt Spannungen und Beschäftigungen. Opening the space of the heart, so it's like an open sky. Öffnet den Raum des Herzens wie den offenen Himmel. With the ending of the last A, the A in front of us with the light dissolves, and so we have space to space, sky to sky, without division. Und dann mit dem Ende des letzten A's löst sich dieses A vor uns auf, sodass wir da einfach den offenen Raum haben. Und so haben wir dann Raum zu Raum, Herz zu Herz, also Himmel zu Himmel. And then we sit in that open way and gradually allow these inquiries to open up. Und dann sitzen wir einfach mit dem offenen Geist und erlauben diesen Fragen allmählich aufzukommen. Okay.
at practice, if you find yourself getting caught up in commentary and judgment, wenn wir diese Art von Praxis machen und wenn wir dann finden, dass wir im Kommentar und Urteilen verfangen sind, clearly this is arising as a separation of subject and object. dann steht das ganz klar als Trennung von Subjekt und Objekt. Because there is something you're having an opinion about. Denn da ist etwas, worüber wir eine Meinung haben. So, the instruction is always don't stand far back from what is occurring, because that increases the sense of witnessing or looking. Und die Instruktion hier ist, dass man sich nicht sozusagen distanzieren sollte von dem, was erscheint, weil das die Distanz dann erhöhen würde und das Gefühl von etwas anschauen verstärken würde. Don't merge into it and become it. Verschmelze aber auch nicht damit und werde nicht eins damit. But be with whatever is occurring. Sondern verweile mit was immer erscheint. In Tibetan they say Todtmoos, which means kind of on top, but it means exactly on that point of whatever is emerging. Das tibetische Wort dafür ist Todtmoos, was eigentlich wörtlich so viel heißt wie drauf. Aber gemeint ist hier einfach wirklich exakt an dem Punkt zu sein, wo die Dinge aufkommen. Now, if I'm looking at one side of the room and then I hear a noise over there, I have to turn my head to look at the other side. Wenn ich jetzt zum Beispiel in die rechte Ecke des Zimmers schauen würde und links einen Klang hören würde, dann müsste ich meinen Kopf drehen, um diesem Klang nachzugehen. So I'm moving my attention from one place to another. Das heißt, ich verschiebe meine Aufmerksamkeit von einem Ort zum anderen. But being with whatever is arising is not about moving from here to there. Aber das Zusammensein mit was immer erscheint, ist nicht, sich von da nach dort zu bewegen. Because this arising wouldn't be available to us or present for us unless our mind was there. Denn dieses Erstehen wäre nicht für uns verfügbar oder für uns gegenwärtig, wenn nicht unser Geist bereits da wäre. And this is why these 5 questions are very important. Und das ist der Grund, warum diese 5 Fragen sehr wichtig sind. Because as long as you believe that your mind is a kind of thing, denn solange wir glauben, dass unser Geist ein Ding ist, then you end up moving it around like a cursor on a computer screen. dann nennen wir damit, dass wir den Geist so bewegen wie einen Cursor auf dem Bildschirm eines Computers. Running to catch up with whatever is occurring. Und uns immer beeilen, sozusagen einzufangen, was immer erscheint. And this is what our ego consciousness does. Und das ist das, was unser Ego-Bewusstsein tut. As it were, something happens and then we think, what was that? Wie immer ist es so, dass etwas geschieht und wir dann darüber nachdenken, was war das? So we're following after the arising. Das heißt, wir folgen dem Erscheinen. But here, the mind is not located anywhere. Aber hier ist der Geist nirgendwo zu speziell lokalisiert. It's not a thing. Er ist kein Ding. It is the luminous or the illuminating sphere within which everything occurs. Es ist die leuchtende oder beleuchtende Sphäre, innerhalb derer alles erscheint. Our mind is already here with whatever is occurring. Und unser Geist befindet sich bereits hier mit allem, was darin erscheint. So they always say, don't hold the object outside and the mind inside. Und deswegen heißt es, halte nicht das Objekt draußen und den Geist innen. You're sitting and maybe you hear some noise and you think, oh, it's a car in the road. Wir sitzen und wir hören vielleicht irgendein Geräusch und denken, das ist ein Auto auf der Straße. The noise is arising. Der Klang kommt. We hear the noise there. Wir hören das Geräusch. Now you might have your school learning that says actually the noise is coming in your ear through vibrations in the air. Wir könnten ja vielleicht über eine gewisse Schulbildung verfügen und wissen, dass der Klang durch die Vibration der Luft zu uns kommt. And this is clearly an interpretation. Und das ist klarerweise eine Interpretation. The actuality is we hear the noise there. Tatsache ist, dass wir den Klang dort hören. And our mind is there. Und
unser Geist ist dann dort. Simultaneously, we're aware maybe that our knee is a bit sore, Gleichzeitig sind wir uns vielleicht dessen bewusst, dass unser Knie schmerzt, and that's arising as well. und das entsteht ebenfalls. We don't need to go from the sound to the knee. Wir brauchen nicht von dem Klang zu dem Knie gehen. Otherwise, we're looking there, then looking here. Sonst wäre es so, als würden wir zuerst dort und dann hier schauen. But everything is arising at once. Aber alles entsteht gleichzeitig. So, seeing or receiving or appreciating or being with means it all comes together. Und das heißt, dass das Sehen oder das Empfangen oder Würdigen oder sich dessen Gewahrsein alles zusammenkommt. In Tibetan it's called Hlundrup. Und im Tibetischen haben wir den Begriff Hlundrup. Hlun means like a form, like a kind of hill, and drup means accomplished, means it comes all at once. Und Hlun bedeutet so viel wie eine Form oder ein Hügel. Und Drup bedeutet vollbracht, und die Bedeutung ist, dass alles gleichzeitig vollbracht ist. It's not built up bit by bit. Es wird nicht Stück für Stück aufgebaut. When we're making sense of something, we have a little bit of this, a little bit of that, and we bring things together. Wenn wir versuchen, von etwas Sinn zu machen, dann ist es so, dass wir sozusagen hier eine Information haben, da ein bisschen was haben und dann die Bruchstücke zusammenfügen. So we hear a sound outside, we think, oh, it's a car. Then we think, no, maybe it's the tractor. Dann hören wir einen Klang draußen, denken, es ist ein Auto, und dann hören wir genauer hin und denken, nee, das ist eher ein Traktor. Because we're trying to get the fit between the phenomena and our idea of what it is. Wir versuchen da eine Passung herzustellen zwischen dem Phänomen und unserer eigenen Idee, was da draußen ist. And this is the way that samsara arises as a construct. Und das ist die Art und Weise, wie Samsara als Konstrukt entsteht. In the general Buddhist teaching of the 5 skandhas or the 5 accumulating factors, In dem allgemeinen buddhistischen Verständnis der 5 Skandhas oder der 5 angehäuften Faktoren, the fourth is called samskara or duce. wird der 4. Faktor als Samskara oder als tibetisch Duce bezeichnet. Du means to gather together, and che means to make. Dö heißt zusammensammeln und Che heißt machen. So just as we take various ingredients and mix them in a bowl and then put it in a baking tin and make a cake, So wie wir verschiedene Zutaten vermischen, sie in einen Topf verrühren und dann in eine Form einen Kuchen backen. we take the raw ingredients of phenomenal presentation Nehmen wir die rohen Zutaten der Phänomene, wie sie sich rau darbieten, and mix them together with our conceptual knowledge, oder roh darbieten, und vermischen sie sozusagen mit unserem konzeptuellen, begrifflichen Wissen. and this gives rise to a baked conclusion. Und das gibt dann Anlass zu einer fertig gebackenen Schlussfolgerung. And when you see a cake, it seems to be something in itself. Wenn wir einen Kuchen sehen, dann scheint er ja etwas an sich zu sein. The form of the cake is both the manifestation of the ingredients and the hiding of the ingredients. Die Form des Kuchens ist gleichzeitig eine Manifestation der Zutaten und gleichzeitig auch ein Versteck für die Zutaten. And this is what we have in samsara. We have this thing and that thing and that thing, which arises from causes but hides its own causal basis. Und das ist das, was wir in Samsara auch haben. Wir haben dieses Ding und jenes Ding und noch ein anderes Ding. Und das entsteht aus Ursachen und Bedingungen. Gleichzeitig versteckt es seine eigene Kausalität. But in the text, the mind is described as raw, as fresh. Aber im Text heißt das, dass der Geist roh und frisch ist. It's not cooked. It's not mixed with anything. Er ist nicht aufgekocht und nicht mit irgendetwas anderem vermischt. It's just this. Einfach dies. So, in the practice, various kinds of experiences are arising.
In der Praxis kommen also verschiedenste Arten von Erfahrungen auf. The mind itself is always already there, Unser Geist selbst ist immer schon da, but ego-based consciousness is always moving from here to there to catch up. aber das Ego-Bewusstsein bewegt sich immer von hier nach dort, um sozusagen hinterherzukommen. If that differentiation makes sense to you, it's like a litmus test to let you know where you are. Wenn diese Differenzierung für euch Sinn macht, dann ist es gleichzeitig auch eine Art Lackmustest, um zu wissen, wo wir gerade sind. So, when you find your mind is being busy, this is a sign that you need to relax. Wenn wir also feststellen, dass unser Geist beschäftigt ist, dann ist es ein Zeichen, dass wir entspannen müssen. Energy moves, Die Energie bewegt sich, the mind doesn't move. aber der Geist bewegt sich nicht. The mind that moves is the energy patterning we call consciousness. Der Geist, der sich bewegt, ist die Musterbildung der Energie, die wir Bewusstsein nennen. The mind itself doesn't have to move because it's always already there. Der Geist selbst muss sich nicht bewegen, weil er schon immer da war. This is very different from our ordinary understanding because we are this busy mind zooming around. Das ist sehr anders als unser gewöhnliches Verständnis, weil wir normalerweise diesen geschäftigen Geist haben, der überall hinzoomt. But the more we relax, we just see these energy patterns are moving. Aber je mehr wir uns entspannen, desto stärker können wir sehen, dass es einfach Energiemuster sind, die sich bewegen. Of course, it's easier to relax our identification with the object than it is to relax our identification with the subject. Natürlich, die Identifizierung mit dem Objekt zu entspannen, ist sehr viel einfacher als unsere Identifizierung mit unserem Subjekt zu entspannen. The subject feels like me. Dieses Subjekt fühlt sich wie ich There's nothing wrong with that. und damit ist nichts falsch, If we see this as the point of interaction, wenn wir dies als einen Punkt der Wechselwirkung erkennen. but we're not needing to interact at this moment. Aber in diesem Moment brauchen wir nicht wechselzuwirken. And so the I formation can dissolve Und dann kann sich die Ich-Formierung auch auflösen. because it's energy. Das ist nur Energie. But we take I, me, myself to be an entity Aber wir nehmen dieses Ich, das Selbst, als eine Entität, ein Ding. which has to be maintained. Otherwise, what's happened? I'm going mad, I'm dying. What is this? Eine Entität, die aufrechterhalten werden muss, denn ansonsten haben wir das Gefühl, dass wir nicht wissen, was geschieht. Wir haben das Gefühl, wir sterben, wir gehen verloren, wir werden verrückt. Was ist denn das? But when egoic consciousness dissolves, there is just awareness. Aber wenn sich das egoistische Bewusstsein auflöst, dann ist einfach nur Bewusstheit da. Like a cow in a field, we have big eyes, we're just looking. Wie eine Kuh im Feld haben wir große Augen, schauen einfach. It's quite pleasant. Ziemlich angenehm. You're not worrying about your tax bill or anything. Wir brauchen uns keine Sorgen über unsere Steuerrechnung oder sonst irgendwas machen. That is to say, it's a kind of bare existence. Wenn man so sagen will, ist es nackte Existenz. You see this translated as naked awareness. Es wird auch oft als nackte Bewusstheit übersetzt. It's not covered by any building up of pictures. Es wird nicht überlagert durch irgendwelche oder überdeckt durch irgendwelche Aufbauten von Bildern. It's the basic open availability of awareness. Das ist die grundlegende offene Verfügbarkeit der Bewusstheit. And it is devoid of inherent content. Und sie ist frei von irgendeinem innewohnenden Inhalt. And so you can't catch it, you can't find it as a thing. Und deswegen können wir sie auch nicht als ein Ding fangen oder finden. If you're looking for things, you will certainly find them. They will be your thoughts, your feelings, your memories. Wenn wir nach Dingen schauen, dann werden wir sie sicher finden. Das werden unsere Gedanken, unsere Empfindungen, unsere Erinnerungen sein. And so the ego hangs on to its own transient content as the validation of its existence. Und so hängt das Ego an seinen eigenen vorübergehenden, transienten Inhalt als eine Art Bestätigung der eigenen Existenz. But the ego is actually just another thought or energy formation. Aber das Ego ist in Wirklichkeit auch nur ein anderer Gedanke oder eine andere Formierung. So it operates like a series of Russian dolls. Es operiert mehr wie diese Folge von den russischen Puppen, In which I'm tired
the tiredness sits inside the I. Bei welchem sozusagen der Satz, ich bin müde, diese Müdigkeit sitzt sozusagen innerhalb dieses Ichs. As a specific form of I. Als eine spezifische Form von Ich. I'm here. Ich bin hier. I'm tired. Ich bin müde. So I'm here is a bit bigger. That doll takes I'm tired inside. Dieses Ich bin hier ist so ein bisschen die größere Puppe und die nimmt die kleinere Puppe, ich bin müde sozusagen auf. I am. Ich bin. I am here. Ich bin hier. I'm tired. Also haben wir schon 3 Puppen. Ich bin hier, ich bin müde. Ich. I am. Ich bin. I'm here. Ich bin hier. I'm tired. Ich bin müde. So in that way, the self is very elusive. It always says you can't touch them, you can't get rid of them. In dieser Weise ist das Selbst auch sehr ungreifbar. Es sagt immer zu uns, du kannst mich nicht fangen und deswegen kannst du mich auch nicht loswerden. But its very arising is an insistence. Aber sein eigentliches Entstehen ist schon ein Bestehen. It's a formation. Es ist eine Formierung. This. Ich, das. Awareness doesn't arise as this. Die Bewusstheit selbst entsteht nicht als dies. It shows this. Sie zeigt dies. This is in it. Es ist darin. But this doesn't define the ground. Aber dies definiert nicht den Grund. The reflection is in the mirror. Die Spiegelung ist im Spiegel. Completely intimate, in the mirror. Sie ist vollständig intim im Spiegel. But the shape of the reflection doesn't define the mirror. Aber die Form der Reflexion definiert nicht den Spiegel. The content of your mind doesn't define your basic being or your presence or your awareness. Der Inhalt unseres Geistes definiert nicht unser grundlegendes Sein oder unsere Gegenwärtigkeit oder Bewusstheit. And yet the very unformedness of our awareness allows us to manifest in all these different ways in a world which shows itself in infinite ways. Und es ist genau aber diese selbe Ungeformtheit unserer Bewusstheit, die uns erlaubt, sich in all diesen verschiedenen Arten und Weisen in der Welt zu manifestieren, die sich selbst für uns auch in unendlich vielen Arten und Weisen manifestiert. So what we have is the integration or the inseparability of, you could say, 3 modes or 3 aspects. Was wir also haben, ist die Integration oder die Untrennbarkeit von, wenn man so sagen will, 3 Modalitäten oder Aspekten. Nothing. Nichts. When you look for the mind, you can't find anything. Wenn man nach dem Geist sucht, kann man nichts finden. And yet, there's everything. Und doch ist gleichzeitig alles da. And within everything, there is something. Und innerhalb von allem ist auch etwas. This thing, moment by moment, there is a this thingness to what's happening, how we're sitting, what's particularly arising as a thought or a feeling. Dieses Ding, das was sozusagen gerade aufkommt, Moment für Moment, wie wir sitzen, was für Dinge für uns sich darstellen und so weiter. Moment by moment, each of us sitting here has a particular posture, a particular breath going out or in. This is a unique specificity, a somethingness in this moment. Das ist sozusagen Augenblick für Augenblick ist für jeden von uns die Sitzhaltung, die Art und Weise, wie gerade der Atem raus oder reingeht. All das hat eine einmalige, einzigartige Spezifizität, eine Dinghaftigkeit, die Augenblick für uns entsteht. But this somethingness is a movement within the field of experience. Aber dieses Etwas-Sein ist lediglich eine Bewegung in dem Feld der Erfahrung. Something is inseparable from everything. Dieses Etwas ist untrennbar von allem. Even if I, as it were, close my eyes and go into myself, Selbst wenn ich meine Augen verschließe und sozusagen in mich gehe, I may be ignoring what's around me, und vielleicht alles, was um uns herum ist, ignoriere, but I'm still having to breathe in and out. aber ich muss immer noch ein- und ausatmen. My bum is still on the cushion. Und mein Hintern sitzt immer noch auf dem Kissen. I can't take myself out of the everythingness of my world.
Ich kann mich nicht aus dem Allessein dieser Welt heraus trennen. So something is niched in everything and everything is niched in nothing. Das heißt, etwas ist eingenestet in allem und das alles ist eingenestet in nichts. So in the meditation practice, we're letting go with our habitual tilt towards somethingness. Und in der Meditationspraxis lassen wir unsere gewöhnliche Neigung in Richtung auf das Etwas los. It doesn't mean we're rejecting it or renouncing it, we're just not so fixated on it. Das bedeutet nicht, dass wir es ablehnen oder es aufgeben, sondern wir sind einfach nur nicht so sehr darauf fixiert. As we relax our self-referential obsession, we become more aware of everything. Und wenn wir diese selbstbezügliche Besessenheit entspannen, werden wir mehr und mehr von allem gewahr. And then this everything is, as experience, is simply arising and passing. Und dieses alles ist aber als Erfahrung einfach erstehend und vergehend. Inseparable from the ground openness or emptiness. Und untrennbar von dieser Grundoffenheit oder Leerheit. So, when we say Dzogchen is the great completion of the whole, it means that these three aspects are now easily together. Wenn es dann heißt, dass Dzogchen die große Vollendung oder Vollständigkeit ist, die Ganzheit ist, dann bedeutet das, dass diese drei Aspekte sozusagen mühelos zusammen sind. They're not being divided or split. Sie sind nicht getrennt oder aufgespalten. There's no bias Und es gibt keine Neigung, privileging something over nothing. etwa die Privilegierung von etwas über nichts. Because once we become fixated on something, Denn sobald wir uns auf etwas fixieren, then nothing becomes like the enemy. dann wird das Nichts wie eine Art Feind. I'm something. Ich bin etwas, The last thing I want to be is nothing. das Letzte, was ich sagen will, ist nichts. So in our ordinary formulation, becoming nothing means death. Denn in unserer gewöhnlichen Formulierung, nichts zu werden, bedeutet den Tod. Because we're putting something and nothing back to back as opposition categories. Denn wir stellen sozusagen etwas und nichts Rücken an Rücken als Oppositionen, als gegensätzliche Kategorien. They're established by the law of exclusion. Sie werden etabliert durch das Gesetz vom Ausschluss. Something is something because it's not nothing. Etwas ist etwas, weil es nicht nichts ist. Nothing is nothing because it's not something. Und nichts ist nichts, weil es nicht etwas ist. And this polarization of opposition is the binary splitting which is the basis of samsara. Und diese Polarisierung oder Spalt, diese binäre Opposition ist die Basis für ganz Samsara. But through the practice we awaken to the fact that nothing and everything and something are a whole, they're an integrated function. Aber durch die Praxis erfahren wir, dass nichts und alles und etwas sozusagen insgesamt das Ganze bilden und integriert sind in ihre Funktion. Free of conflict. Frei von Konflikt. And the easy flow or collaboration between these aspects of our being is the experience of awakening. Und dieser einfache, unkomplizierte Fluss der Zusammenarbeit zwischen diesen Aspekten ist die Erfahrung des Erwachens. Okay, if we take a break for 20 minutes now, Jetzt machen wir eine 20-minütige Pause and we'll come back and do some more meditation and look at some common meditation problems. und wenn wir zurückkommen, ein bisschen mehr meditieren und auch einige übliche Probleme in der Meditation anschauen.